Hallo, Batman! Das erlebt man selten, Catwoman. Du bist ganz pünktlich. Ich bin einzigartig in vielerlei Hinsicht. Ich bin froh, dass du dich schämen willst. Wir hätten dich sonst sowieso geschnappt. Meinst du das wirklich? Bestimmt. Vor dem unbeugsamen Gesetz gibt es kein Entrinnen. Komm, gehen wir. Müssen wir? So schnell schon. Ich dachte, wir könnten... Wir, du weißt schon, möglicherweise könnten wir uns endlich etwas besser kennenlernen. Ich würde sagen, wir kennen uns inzwischen gut genug, Catwoman. Lauf nicht weg, Batman. Ich werde dich nicht mal kratzen. Ich fürchte mich nicht vor dir, Catwoman. Ich bin... Ich bin... Du bist bezaubernd, Catwoman. Ja. Ja, du hast recht. Das bin ich. Deine weibliche Ausstrahlung kann einem Mann den Kopf verdrehen. Ich weiß nicht, wie du das meinst, aber es klingt wirklich gut. Ich rede von deiner Nähe, Catwoman. Wildman! Lass uns alle Vorsicht vergessen. Ich meine, schließlich sind wir... Wir doch zwei erwachsene Menschen. Und wir beide interessieren uns für dieselbe Sache. Für das Glück. Ich kann dich glücklicher machen als jeder andere Mensch auf der Welt. Und wie... Wie willst du das anstellen? Ich werde dein Partner fürs Leben. Ich meine, wir beide gegen die Welt. Und was ist mit Robin? Nun, den lasse ich umbringen. Ganz schmerzlos, ja. Robin geht einem Ehe auf den Bäcker mit seinem heiliges Dies, heiliges Das. Och, nun reicht es, Catwoman. Ich dachte, du hättest noch eine Spur von Anstand, aber scheinzirre ich mich, Catwoman. Eigentlich müsstest du auf die Knie fallen. Du bist attraktiv, Catwoman, aber so attraktiv nun auch wieder nicht. Ich habe ein Doppeldosis Eudeschock erlaubt, mein Giftparfüm. Du solltest schon seit 30 Sekunden tot sein. Aha, ha, ha, ha. So, typisch. Dein ganzes Liebesgeflüster war nur ein Trick. Wieso findest du dich nicht vor Schmerzen? Ich ahnte, dass du etwas vorhast, was nicht ganz koscher ist. Ich habe mir Bettwatte in meine Nase gesteckt. Ich atme die reinste und feinste Luft ohne dein grässliches Ohne-Schock-Parfüm, Catwoman. Das ist Betrug. Ha, nimm die Pfoten hoch, Batman. Ja. Ich probiere an dir die alte Katserate-Kunst. Dein Fehler. Katserate, wie du es nennst. Korrekter Name Karate. Das bedeutet die Kunst der Verteidigung. Also wenn du, wenn du dich verteidigen willst, dann muss ich dich angreifen. Und das werde ich nicht tun. Ach, ich habe noch einen Trumpf in der Pote. Pam, Brown, Connell, Freddy. Auf ihn! So, und wieder hast du gelogen. Hast du schon mal von einem Gauner gehört, der nicht lügt? Oh, ich habe gute Chancen. Vier gegen einen. Vier gegen zwei, Batman. Robin, ich konnte nicht anders. Sie hat dich reingelegt. Aber, aber ich bin zu jung für solche Sachen. Aus dem Mund meines Freundes kommen oft kluge Sprüche. Das ist nur das, was du mit Du behältst dir im Auge, Robin. Ich verfolge es okay. Nur für mich den Schlüssel, wenn ich ihn brauche. Fährst du in meine Richtung? Ich wünschte, es wäre so, Batman. Aber bedingt durch das Schicksal fahren wir in verschiedene Richtungen. Du auf dem Pfad der Tugend und ich auf dem des Verbrechens. Kert Woman, ich beschwöre dich, es ist ganz leicht für dich, den Weg der Rechtschaffenheit zu gehen. Ich fürchte nicht, Batman. Ich brauche, was jede Frau braucht, die Liebe eines netten Mannes.